Hallo und herzlich willkommen zu unserer neuen Folge des Beer Mover Talks. Wir sind heute in Bad Saro am schönen Scharmützelsee. Das liegt in Brandenburg. Wir haben heute ganz tolle Gäste. Anlass ist, dass wir hier bei Film ohne Grenzen sind. Ein Filmfestival für Zuschauer und vor allen Dingen junge Leute, das wir seit vielen Jahren auch als Daimler Truck unterstützen. Bei mir ist Tanja Berndsen, Organisatorin dieses Filmfestivals. Du machst es zusammen mit der Susanne Simon. Ihr beide macht es seit Jahren. Also schön, dass wir dabei sein können. Und dabei ist Hanna Schygulla, eine der bekanntesten Schauspielerinnen im deutschen Sprachraum, mehrfach ausgezeichnet für ihr Werk, unter anderem mit dem Bundesverdienstkreuz. Ich freue mich, dass Sie hier sind, Frau Schygulla. Und es hat natürlich auch einen Anlass, dass Sie hier sind. Sie haben einen Film vorgestellt, der heißt Denkste Puppe. Das klingt erstmal nach Berlin. Aber was verbirgt sich hinter Denkste Puppe? Hinter der Denkste Puppe verbirgt sich eine Puppe. Und zwar eine überlebensgroße, aus Pappmaché gefertigte Puppe, beklebt mit den Menschenrechten. Und die ist entstanden in einem Werkseminar mit Geflüchteten. Die wussten gar nicht, dass es so etwas gibt wie Menschenrechte. Und ich, ehrlich gesagt, habe sie auch noch nie so ganz aus der Nähe gesehen. Man kennt so einige davon. Also es gibt es ja sehr viele, über 30 oder 40 gar. Und dahinter verbirgt sich die Fantasie, dass diese so entstandene Puppe, die inzwischen jetzt bei mir gelandet ist, weil sie auch so groß ist, die Fantasie, dass man die auf die Straße stellt und dass die Passanten stehen bleiben und vielleicht sogar das eine oder andere dieser Menschenrechte lesen. Und vielleicht der eine oder andere sagt, ah, schön, ja. Also jeder Mensch hat das Recht auf Freiheit und freie Bewegung in dem Land, in dem er ist. Und ja, sehr schön, aber längste Puppe. Also es ist alles, auf dem Papier ist alles sehr überdacht, aber die Wirklichkeit sieht noch mal anders aus. Jetzt haben Sie vor 7 Jahren eine Dokumentation, ich sag mal, gemacht, produziert, wo Sie unbegleitete Flüchtlinge, junge Menschen befragt haben, mit denen gearbeitet haben. Ja, das ist wie vieles bei mir durch Zufall entstanden, aber ich lasse mich gerne von Zufällen leiten, weil ich immer denke, sie kommen dann, wenn man auch für sie bereit ist. Also es war so, ich wollte eigentlich in der Schwarzschen Villa in Steglitz ein Literaturabend machen. Und dann habe ich auf der Suche nach einem größeren Saal dort, bin ich auf dieses Atelier gestoßen und habe da reingeschaut, war auch interessiert, habe mir die Puppen angeguckt, die da entstanden sind. Das waren vorher nur so kleine, fand die faszinierend zwischen hässlich und schön, sehr wild. Und habe dann auch gerne mir die Menschen angeguckt, die das gemacht haben, die vielleicht noch nie in ihrem Leben überhaupt auch mal einen Stift in der Hand hatten oder überhaupt so etwas wie Kunst gemacht haben, wobei das Wort Kunst gar nicht gefallen ist. Und dann ist daraus eben entstanden, das war so das erste vor 7 Jahren. Und jetzt nach 7 Jahren ist eine nähere Bekanntschaft zu 4 Afghanen davon geblieben, durch die mir inzwischen befreundete Veronika Urban, die sie damals in diesem Handgestaltungskurs aufgefangen hat und die sie auch weiterhin auf ihrem Weg so begleitet hat. Das ist ganz wichtig, dass die hierher kommen, irgendwo Anschluss finden, also dass man denen die Tür aufmacht zu seinem Zuhause. Und daraus fand ich dann sehr interessant, was aus ihnen geworden ist. Und Fazit, sie haben alle innerhalb dieser 7 Jahre, als ich sie kennenlernte und jetzt, wo ich sie wieder gefilmt habe, haben sie alle ein Handwerk erlernt und einen Beruf dadurch und auch eine Anstellung gefunden und können hier integriert, wie man das so nennt,
wobei das Wort müsste man auch noch mal darüber sprechen oder untersuchen. Aber zumindest können sie hier also gut leben. Und das ist ja eigentlich das, was sie auch verdienen nach diesen ganzen traumatischen Irrwegen, auf denen sie überhaupt bis zu uns gekommen sind, obwohl sie das noch nicht mal wollten. Die sind einfach geflohen und übers Meer, obwohl sie vorher noch nie auf dem Meer waren und dachten, sie müssen ertrinken und dergleichen. Also das waren einfach wir, die wir so das Glück haben, in so behüteten Zeiten zu leben. Wenn man genauer hinschaut, sind sie für uns behütet, für andere nicht. Aber war das dann für mich doch sehr wie für jeden, wenn er hört, was andere durchmachen und dann merkt man, wie gut es einem geht und man möchte auch gerne was abgeben. Tanja, ihr habt das Festival eröffnet mit diesem Film Denkste-Puppe. Und zwar gestern Nachmittag, also am Donnerstag. Wie war die Reaktion beim Publikum darauf? Also, einen Satz wollte ich noch, was mir wichtig ist, dass wir inzwischen zu dritt sind. Und zu dritt dieses Festival organisieren, also mit der Susanne Sürmund, Yvonne Bormann und meiner Wenigkeit und einem wunderbaren Team. Und dass es eine Ehre und Freude ist, jetzt hier mit Ihnen sitzen zu dürfen und so wunderbare Gäste wie Hanna Schygulla auf dem Festival zu haben. Aber so wunderbare Gäste wie Hanna Schygulla in Begleitung dieser anderen wunderbaren Menschen, die wir gestern bei der Eröffnung tatsächlich kennenlernen durften. Sie haben gerade schon die Geschichte dieser jungen Männer erzählt und wir haben erst den Film gesehen und haben danach eben die Protagonisten aus dem Film hier wirklich kennenlernen dürfen. Und ich muss sagen, das ist wirklich das Wertvolle und Schöne an diesem Festival. Eine Freundin bzw. Yvonne hat neulich so schön gesagt, ein Festival ist ein sozialer Raum und in der persönlichen Begegnung liegt der Zauber. Und das ist etwas, was ich gestern so empfunden habe, dass man eben diese persönliche Begegnung mit diesen Menschen hat, mit den Filmemachern, mit den Protagonisten. Und ich glaube, ich weiß nicht, wie Sie es gestern empfunden haben, aber das war eine ganz offene, warme Atmosphäre in der Kulturscheune, in der diese Filme hier gezeigt werden. Und das Schöne war, es gab danach Fragen an Frau Schygulla, an ihr Team und an die jungen Männer. Und mich hat das auch beeindruckt, was sie für eine Geschichte hinter sich haben und was sie, glaube ich, auch durch diesen Film erfahren haben, durch die Arbeit mit Frau Urban, die Sie vorhin erwähnten, hier erfahren haben und dass man eben auch Beispiele zeigen kann von jungen Menschen, also man sieht sie als Menschen. Man sieht sie als Menschen und durch ihren Film ist es klar geworden. Und es ist nicht der Geflüchtete, sondern es ist der Mensch, der da vorne steht und der eine Entwicklung mitgemacht hat. Und das Ganze hier auf einem Festival zeigen zu können und in den Austausch zu kommen, finde ich sehr wertvoll und schön. Da ist die Frage an die Filmemacherin in dem Fall. Hat Sie das eigentlich überrascht, wie sich die Menschen da in den 7 Jahren entwickelt haben? Und das, wenn ich das richtig verstehe, ja auch sehr positiv gewesen ist, nach den 7 Jahren das zu sehen, was die 4 da geschafft haben. Nee, es hätte mich andersrum überrascht. Also ich meine, ich habe jetzt nicht so überdeutliche Erinnerungen, manche doch, weil ich bin ja auch als Flüchtlingskind aufgewachsen in Bayern, aber ich habe sehr schnell Bayerisch gelernt. Also das war dann sowieso so eine Mischung aus, ja, die gehört doch zu uns jetzt. Und dann andererseits aber dieser komische Name immer, ja, die von den Flüchtlingen da oben. Also ich kenne diese Kombination aus meiner eigenen Kindheit und deshalb war ich wahrscheinlich auch neugierig, wie sich das jetzt entwickelt. Aber ich glaube, wenn denen etwas von denen, die hier sind, entgegenkommt, dann gelingt es auch. Es ist nur schlimm, wenn sie ganz alleine immer nur unter sich bleiben, nur ihr Farsi oder was immer die Sprache ist, sprechen und eine Parallelwelt sind und da keine gegenseitige Durchdringung ist. Und wir haben ihnen auch immer wieder gezeigt, und das spüren sie ja auch,
dass wir interessiert sind an ihnen. Also wie sie das erleben, wie sie ihre Kindheit hatten. Also alle von denen fanden das mit der Freiheit ein richtiges Aufatmen, weil ja natürlich in diesen Ländern jetzt auch die schon mal aufgeblühte Freiheit ist ja alles kaputt gegangen jetzt durch die Talibans. Also das wissen sie und dass es auch hier eine Welt ist, in der es Möglichkeiten gibt. Das ist es eben. Wenn man möchte, gibt es auch Möglichkeiten. Aber Sprache ist da ja auch das Transportmittel, um sich diese Möglichkeiten zu erschließen. Wer sich nicht mitteilen kann und wer zur deutschen Sprache keinen Zugang findet, der wird es schwer haben. Also der eine ist ja ein bestaunenswertes Phänomen, der spricht wie ein Deutscher, der Große. Also hören tut man es gar nicht. Aber auch die anderen sprechen gut. Da hört man es, aber egal. Also das ist schon ganz wichtig, klar. Aber nicht nur die Sprache, sondern auch das Gespräch mit Menschen, die hier sind. Weil untereinander sprechen sie natürlich nicht dieses mühsam erlernte Deutsch, sondern sie sprechen wieder ihre Sprache. Würden Sie sagen, dass das ein Erfolg gewesen ist, diese 7 Jahre von den Unbegleiteten, die auf einem sehr mühsam gefährlichen Weg zu uns gekommen sind, hin zu Menschen, die sich sehr gut artikulieren können und die integriert sind? Ja, die einen waren ja auch Halbwüchsige noch. Mhm. Die kamen wirklich die waren noch 17 oder so, wie sie kamen. Und jetzt, ja, das ist, in dem Alter saugt man auch noch gut auf. Also da kann man es noch gut lernen. Das ist alles möglich, wenn von den Ansässigen, also von uns her, ein Interesse für sie besteht und auch man ihnen die Tür öffnet. Das ist ganz wichtig. Also auch zum eigenen Zuhause. Wenn Sie das zurückblicken, hätten Sie gedacht, dass Sie nach 7 Jahren nochmal dieses Projekt in die Hand nehmen und weitermachen? Nee, da bin ich jetzt selber überrascht. Also ich habe mir da gar keine großen Gedanken gemacht. Aber ich habe dann festgestellt eben, dass es so ist. Und dann finde ich das, ich finde ja immer 7 Jahre, das Wort 7. 7 Tage hat die Woche. Wie heißt es, die Siebenschläfer. Und das Wort 7 ist schon so irgendwie ein zeitlicher Abschnitt. Das fand ich jetzt doch auch eine Hoffnung für alle, die gewillt sind, Fuß zu fassen. Tanja, ihr macht ganz viel mit Jugendlichen, mit Schülern, mit jungen Heranwachsenden. Warum ist euch als Festivalmacherin das so wichtig, hier Jugendliche einzubinden? Ich habe es vorhin gesehen, da waren wieder über 100 Leute in der Scheune, die geguckt haben, die auch begeistert waren. Es gab riesen Beifall. Warum ist euch das so wichtig? Es gibt einmal im Jahr dieses wunderbare Festival und das wir nutzen, um wunderbaren Filmen einen Raum zu geben, um Menschen an besondere Filme heranzuführen, beziehungsweise heranzuführen klingt jetzt wieder so, weiß ich nicht, so nach Bildungsauftrag, aber nein, einfach wirklich außergewöhnliche Filme präsentieren zu dürfen, sage ich jetzt mal. Und wie es so ist, wir sind auf dem Land und wenn man junge Menschen von heutzutage spricht, dann geht alles über die sozialen Medien. Und das, was sich viele anschauen, also auch meine Kinder, sind kurze Clips mittlerweile. Aber sich einen langen Film anzuschauen und darauf einzulassen, das ist nochmal was ganz anderes. Und eines von den Projekten, von denen du gerade sprachst, ist zum Beispiel die sogenannte Jugendjury. Und da haben wir einen Workshop im Sommer. Und da laden wir jedes Mal eine Schulklasse aus der Region ein, die sich an 5 Tagen wirklich 5 unterschiedliche Filme anschaut und sich danach mit den Projektleitern intensiv darüber unterhalten und diskutieren. Und am Anfang ist es so, dass die da sitzen und sagen so, oh Gott, ist das langweilig, wie lange dauert der Film? Und um solche Fragen geht es. Und hinterher merkt man aber, dass sie sich irgendwann darauf einlassen. Und jetzt komme ich vielleicht zu deiner eigentlichen Frage, warum ist es uns so wichtig? Weil man das Medium Film, finde ich,
sehr wunderbar nutzen kann, um auch die Schüler und Schülerinnen und jungen Menschen an Themen heranzuführen und ins Gespräch zu bringen über Themen, die wichtig sind. Und man kann ganz schön früh damit anfangen. Und man kann es gar nicht so erkennen, dass es sich wirklich um Fragen dreht, die für sie letztendlich ganz wichtig sind. Und man kann es nutzen, um Vorurteile abzubauen. Man kann es auf ganz vielfältige Art und Weise nutzen. Und manchmal sind es Projekte, in denen sie auch selbst mit der Kamera filmen. Das ist also diese eine Sache. Manchmal sind es Projekte, da gehen wir in Unterkünfte für Geflüchtete auch rein und machen Filmvorführungen und laden die Menschen ein, im Anschluss darüber zu sprechen. Auch gestern bei Ihrem Film war es so, dass Menschen aus Gemeinschaftsunterkünften hier in der Region ja auch anwesend waren bei den Vorführungen. Und was mich gefreut hat, hinterher kamen wir ins Gespräch, es war teilweise für einige das erste Kinoerlebnis. Ach was. Wirklich. Und sind die zu Ihnen hingekommen und haben die sich geäußert? Ja, genau. Also nach der Vorführung kamen... Also auch solche, die ähnlichen Hintergrund haben und die das dokumentiert gesehen haben? Genau, Ja? ja. Und was haben die gesagt? Sie sind beeindruckt. Sie haben nicht alles verstanden, aber sie sind beeindruckt. Und ich glaube, sie konnten gestern, also ihre Sprachkenntnisse waren jetzt, das waren Menschen, die wirklich noch nicht so lange hier sind. Ja. Deshalb reichten die Sprachkenntnisse natürlich nicht Nee, aus. aber dass sie gemerkt haben, sie bekommen Aufmerksamkeit. Ja. Und da gibt es ein Hin und Her, das ist ja das Wichtigste. Genau, und dass sie sich hinterher hier aufhalten konnten und mit anderen Menschen, also einfach zu einer Kulturveranstaltung auch eingeladen worden sind. Also das ist auch manchmal das erste Mal, obwohl sie dann vielleicht schon Monate hier sind in einer Unterkunft. Und dann ist eben diese Jugendjury, die im Sommer die Filme ausgewählt hat. Also es ist uns wichtig, dass die Jugendlichen selber entscheiden, welche 2 Filme werden dann während des Festivals hier im Schulkinoprogramm gezeigt. Und dass sie diese Filme auch selbst präsentieren und sagen, warum es ihnen wichtig war, dass genau dieser Film heute hier gezeigt wird. Und es sind eben, wie gesagt, Filme, die, finde ich, wichtige Themen besprechen und behandeln. Und darüber ins Gespräch zu kommen und das Festival zu nutzen als einen Ort des Austauschs ist uns wichtig. Und man muss sagen, es kommen immer mehr soziale Einrichtungen oder auch Schulen auf uns zu. Wir gehen aber auch zu den Schulen hin und zu diesen sozialen Einrichtungen. Und es ist einfach ein ganz wichtiger Teil. Macht ihr denn zum Beispiel einen Schnitt aus so einer Veranstaltung und zeigt das dann dort, um denen ein Beispiel zu zeigen, was daraus entstehen kann aus so einem Kontakt, also aus so einer Veranstaltung wie gestern? Schneidet ihr das nochmal auf eine andere Länge? Ja, wir haben tatsächlich auch schon mal, oder was wir sowieso immer machen, wir nutzen eigentlich immer, einmal wird ein Film gezeigt. Dann wird ein Film über das Projekt geschnitten, also über die Erlebniswoche der Jugendjury zum Beispiel. Dieser Film wird auch wieder mit einem anderen Film dann in Jugendclubs gezeigt. Oder, wie Sie gerade sagten, dass ein Zusammenschnitt einer Veranstaltung hier auf dem Festival... Ja, weil die ja auch, sicherlich ist für die ja auch ein Erlebnis, vor so einem großen Publikum gesehen und gehört zu werden. Ja, und was auch ein, finde ich, sehr wunderbares Projekt ist, was ja gestern als Vorfilm vor Ihrem tollen Film vorgestellt wurde. Wir sind im vergangenen Jahr in die Gemeinschaftsunterkunft gegangen und haben gesagt, so, wir haben ganz viele Ideen, was wir hier machen könnten, aber wie sind denn vielleicht eure Bedürfnisse und die Bedürfnisse eurer Bewohner hier? Und dann kam heraus, was eigentlich wichtig ist, wir brauchen Lebensläufe. Also hier sind Menschen, die haben unterschiedliche Fähigkeiten, aber die haben keinen Lebenslauf. Und der nächste Schritt ist ja eigentlich, ne, man muss eine Wohnung finden, man muss irgendwie versuchen, in Arbeit zu kommen. Man muss natürlich auch die Sprache lernen, das ist sicherlich der erste Schritt. Aber zu allem braucht man irgendwo auch mal einen Lebenslauf. Ach so, Sie meinen jetzt das Papier, zu lernen, einen Lebenslauf zu schreiben. Überhaupt für die jeweilige Person
einen Lebenslauf erstmal zu erstellen. Das können die natürlich nicht selber. Ah ja. Und dann haben wir, beziehungsweise unser Team, hat geholfen, also hat sich mit jedem hingesetzt und hat geholfen, einfach Lebensläufe zu erstellen. Ja, sehr nützlich. Genau, etwas Nützliches. Und das wurde dann auch mit der Kamera begleitet. Also man macht auch daraus wieder im besten Falle ein kreatives Projekt, was man dann eben auch wieder hinterher Menschen auf dem Festival präsentieren kann. Und gestern haben wir eben den Lebenslauf eines jungen Bewohners aus der Unterkunft vorgestellt in diesem Film. Und es ist schon beeindruckend. Also dieser junge Mensch arbeitet von Mitternacht bis morgens in verschiedenen Restaurants und so weiter in Berlin, jobbt. Wenn er zurückkommt aus Berlin nach Brandenburg, dann geht er in die Sprachschule, um Deutsch zu lernen. Danach hat er ein paar Stunden, um sich was zu essen zu machen und sich kurz zu duschen. Und dann geht es wieder am Abend weiter. Und so lernt man eigentlich, es ist ein ewiges Kennenlernen auf verschiedene Arten und Weisen. Aber es hat auch was Abschreckendes. Ich habe mir gestern gedacht, wie ich das gesehen habe, der arme Kerl, der hat ja gar nichts vom Leben. Aber wissen Sie was? Vielleicht ist es auch, dass man manchmal denkt, meine Güte, wir investieren sehr so viel und die bekommen jetzt alles. Und vielleicht konnte man auch sehen, es ist vielleicht gar nicht so viel. Naja, also auf jeden Fall ist da jemand, der den Willen hat, etwas zu tun. Nicht nur einfach da zu sitzen, sondern sich zu integrieren, aber auch etwas zu tun für sich selbst also und für man andere. Arbeitet auch gegen Vorurteile. Ja, na klar, Logo. Ne? Und das, finde ich, kam auch bei diesem Lebenslauf so raus, ne? Dass das also mitnichten jemand ist, der sagt, hier, ich nehme das Geld und Dankeschön, sondern der bereit ist, echt was zu tun. Das fand ich sehr eindrucksvoll, muss ich sagen. Wir merken, wir sind bei einem Festival auf dem Lande. Es regnet in erheblichem Maße, also nicht wundern, wenn der Ton ein bisschen Schaden nimmt. Aber das ist der Charme eben, wenn man hier am Scharmützelsee ist. Sonst hatten wir immer sehr gutes Wetter die letzten Jahre. Das wäre meine Frage, Frau Schickola. Sie kennen die großen internationalen Filmfestspiele, die mit wahnsinnig viel Glamour ausgestattet sind. Was für ein Charme, was für ein Reiz hat so ein Filmfestival hier auf dem Lande für Sie? Ja, das hat den Charme von allem, wo nicht so viel Geld reingepumpt wird. Also da geht es dann um anderes. Da geht es dann darum, dass Dinge zur Sprache kommen, die sonst auf dem Weg liegen bleiben, weil sie nicht genügend glänzen oder nicht genügend attraktiv sind und so. Also das ist eine Ebene meiner Laufbahn, die ich immer parallel noch, wie soll man sagen, das lebt in mir weiter, was ich schon damals war, nämlich auf der Seite der Underground. Also das, was noch nicht das große Label erhalten hat und keine Institution im Sinne von, ja, die Institution ist es ja inzwischen. Ist ja das 12. Mal, ne? Kriegen auch sicher Gelder vom Staat. Aber was eben noch durchmischt ist. Also, dass da alles Mögliche noch Platz hat. Das finde ich immer schön, dass sowas weiter existieren kann. Gut. Würden Sie noch mal wiederkommen hierher? Ja. Gut. Das nehmen wir so mit. Ich sage erst mal herzlichen Dank, dir, liebe Tanja, Ihnen, liebe Frau Schickola. Es hat Spaß gemacht, mit euch beiden zu sprechen. Das war der Biomover Talk heute aus dem verregneten Bad Saro am Scharmützelsee. Ich hoffe, es hat Spaß gemacht zuzuhören und zuzuschauen. Und wir melden uns bald wieder. Dankeschön und auf Wiedersehen. Dankeschön. Vielen Dank.